Na, okay, seid jetzt tiefer. Das ist ja nett. Vom Mäusebus. Der Bisam. Wanderfeld. Warum? Komm mal her, du Dick. Ja, ja. Ja, ja, ja. Müsste mir 2 Flächen. Lasse ich kommende Woche auch schlecht bestimmen. PS 3114. Also leicht zu anderen Jungurus ist er besonders groß und nicht besonders schwer.
20, 40. Hatte ich noch. Mit Sack 1400. Kann man da wieder raus? Uiui. So. Und haben, ne? Oh, das ist aber auch meine. Da nicht mal rauskommt. Also im Größe ist das da. Der Ring wird auch halten. Ja. Aber so gerade. Also weniger. Wäre das schon knapp. Drei, 1, 1, 5. Also wenn man nach den von den, die ich hier am Flügel nehmt, dann ja, da hat er mehr als eine Woche Altersrückstand. Aber so durch die Maße, also 2, 6, 8, 10, Armschwein 30. Tausend. Hundert.
So, ich würde gerne noch den Kern, den Wanderfeld, aber ich glaube, den locker abtrennen. Das Mikrofon ist ein Staub dran. Voll gefressen, ich glaube, das ist so gelassen. Ja. Mal ins Eckchen, aber Angst haben. Der Fehler von Lotte. Dann war es das schon mit. Kann man leben, ne? Liegen lassen.